Servus Leute und herzlich Willkommen bei einem neuen Video von ARTV Nation Germany. Die Leute, die uns ja schon fleißig folgen, wissen, was wir so im Schnitt so tun und wir haben wieder etwas ganz besonderes für euch und um was es sich handelt, das erfährt ihr gleich. Und zwar, liebe Leute, kommt Schritt Nummer 1, wesentlich mehr Content. Wir haben alle neuen Maschinen da, was es derzeit auf dem Markt gibt und ich freue mich genauso wie ihr diese neuen Maschinen zu promoten, euch eine Review darüber zu zeigen, sie zu testen, wie jetzt hier zum Beispiel der brandneue Segway Fockelmann, wo ich mich auch schon richtig darauf freue, die Maschine ordentlich zu testen, dann die TB1000FL Touring, wo ihr euch ja auch schon mega, mega lange darauf freut, diese Maschine endlich mal richtig getestet zu haben, ein ordentliches Video dazu zu kreieren, ein ordentliches Video zum Angucken einfach. Ihr wisst, was ich meine, Leute. Ich hätte gesagt, noch Schritt Nummer 2 zu erklären, in einer anderen Perspektive. Und natürlich handelt es sich hierbei um unsere brandneuen, heiß begehrten ARTV Nation Germany Trikots. Die, wo wir in verschiedenen Farben haben, wie ihr bekanntlich schon wisst, ich spiele euch einfach mal ein paar Bilder hier so links, rechts, oben, unten ein, damit ihr mal sehen könnt, wie geil diese Trikots ausschauen. Warum mache ich das Ganze? Ich möchte, dass wir eine Leidenschaft nach außen hin widerspiegeln, dass wir alles Quad- und ARTV Fahrer sind und dass wir eine große Familie sind. Deswegen seid auch ihr dabei in der ARTV Nation Germany Familie und wir gründen zusammen in Deutschland etwas riesig Großes. Ja, und es soll ja natürlich für euch auch noch lohnend sein, damit ihr nach außen hin unsere Familie als Wappen zeigt. Also, verlose ich, ARTV Nation Germany Markus, eine brandneue, tatsächlich mit 110 Kubik ausgestattete ACES Mini Sport 110. Im Wert von 1800 Euro. Also Leute, hier unten ist der Link drinnen von den neuen Trikots von ARTV Nation Germany. Seid vielleicht auch ihr einer von den vielen, der mit uns zusammen richtig Spaß hat. und seid ihr vielleicht der Glückliche, der die Maschine dann am Ende daheim vor der Haustür stehen hat. Ja Leute, und das ist natürlich auch der Hauptgewinn. Die ACES Mini Sport 110. Ja, liebe Freunde, wer möchte denn nicht so ein Ding daheim haben und schlussendlich seine Kinderherzen richtig glücklich machen. Hey Leute, ich hab das Trikot und ich hab die Maschine. Geil! Also Leute, ihr wollt's euch genauso fühlen? Dann kauft Trikots unten in meiner Seite www.artv-nation.de Vielleicht die Farbe Lila. Vielleicht die Farbe Rosa. Vielleicht die Farbe Gelb. Oder die Hammerfarbe Weiß. Leute, jetzt ist Spaß vorbei. Hier unten nochmal meine Seite für euch. Holst euch ein Trikot. Holst euch das Ding. Und dann, liebe Leute, geht's endlich weiter mit dem nächsten Video. Bisschen weniger Geschwafel. Einfach mal ein kleiner Einblick von unseren Quad-Touren, die ihr übrigens auch auf unserer Homepage findet. Viel Spaß beim Video, Leute. Haut's rein. Bis dann! Bis dann! Bis dann! ata I know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no hump or brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains And last I love the chase and the hunt And I set the pace when I'm running I always take what I want And I always give it 100 Don't need a bank, no I'm funded Play the game like it's nothing I'm always thankful for something Don't take for granted, stay humble Now wake up, it's time to look at the enemy Look in the mirror if he is no friend to me It's not working now, maybe it's the chemistry It's time to break up so I can make a better me Better believe in your mind cause it's everything You can mold, shape, find almost anything All it takes is some time and some clarity To find your identity, it's mind over everything I want to feel like this, I'm immortal I want to feel like this, I'm immortal And when I feel like this, I'm immortal When I feel like this, I'm immortal When I feel like it, I'm a model When I feel like it, I'm a model When the sun falls down to bed When you don't know what we want, me, go, go, go If we need to tell you, that's the fact that I won't do it We should care, yo Break it off, break it off I just wanna see you take it off T-Swift that shit, yeah, shake it off Are we gonna take a trip, take it off, oh yeah If we lay you down, I just wanna be your body now Your lights seem short, I'm a model down So we better get to work, yeah, workin' out I get blacked out, cheesy Ever since I was 16 Wait, ever since I was 15 I'll shave it sometime in three I just wanna create some memories Before I die, I said, dream From five to five, sit together, me Yo, do you believe in destiny? When the sun falls down tonight There'll be one thing on my mind Oh, let the sun fall down You know, let the sun fall down Let's go When the sun falls down tonight There'll be one thing on my mind Oh, let the sun fall down One, two, one, two, three, let's go Yeah Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020